Dampfgabe gehabt. Dann kurz nachgebraten. Könnte ich schon die nehmen hier, ne? Ohne, nicht mit Soße. Da vorne haben wir so Gabeln hier. So, da bin ich jetzt mal gespannt, wie der schmeckt. Richtig schön. Ja, machen wir ein bisschen mehr noch. Wurzelgemüse. Ja? Hast du den noch ein bisschen klein? Seid ihr satt geworden? Ja. Genau. Nee, ich koche nicht zu Hause, das kannst du vergessen. Ich habe eine feuchte Wohnung. Das könntest du jetzt theoretisch so in die Eismaschine geben, dann hättest du auch noch mal so Eis. Eismaschine haben wir gerade nicht da. Nee, das ist gerade mal Da ist Mehl drin, eine Viertelschüssel. Schatzi, sonst machst du das doch immer. Aber guck Schatzi mal zu. Genau. Hier, bist du gemeint. Du weißt schon, dass die Leute nachher nur noch mitsingen wollen. Beste Verwerk.
So, wo sind denn hier die Backpulver-Experten jetzt? Wie viel muss auf die Menge? Eine Messerspitze. Eine Messerspitze. Ich hätte gesagt, eine halbe. Besteck? Reicht, ne? Ja, ach, dann schön ist das Besteck. Reicht, oder? Reicht? So. Machen wir eben hier den auf die Chance. Den eben auf 60 Grad nochmal, so wie. Oder einfach Vitaldampf. Vitaldampf, ja? Und 60 Vitaldampf Grad? 60 Grad. So. Ah. Da geht jetzt keine Feuchtigkeit mehr drauf. Geil, ne? Jetzt haben wir hier, ich brauche mal ein paar Schälchen. Und eine Kelle. Haben wir eine Kelle noch da? Schatz? Kelle? Nein, wir haben schon mal. Vanille mit Apfel. Sterne. Musik unter. Geld knistert. Das Geld knistert. So, das läuft. Das läuft. Das sind 100, genau. Das sind auch 100. 200 und das sind 2, 4, 6, 6,50 206 Euro. und 50 Cent. Ja. Bist zu gütig zu uns. Mehr habe ich nicht in der Tasche. Ja? Mehr habe ich nicht gekriegt. Genau. Und wir erhöhen jetzt auf 400 Euro. Super. Ja? Wunderbar. Vielen Dank. Ich bedanke mich im Namen der DLRG. Genau. Die werden sich aber auch selber nochmal bedanken. Ja. 200 sind 206 Euro sind reingekommen und wir erhöhen dann auf glatt 400. Super. Das ist eine richtig schöne Kannst du Summe. das Ding ausmachen.